Hallo Leute und herzlich willkommen zu einem kleinen Showcase von dem Piston Slime Block Elevator. Features von dem Lift sind 9 Stockwerk, ein Panel auf jedem Stockwerk, wo man von jedem Stockwerk jedes andere kann. Man kann den Lift auch im Survival bauen. Ich zeige euch jetzt mal kurz, wie der Lift funktioniert. Angenommen, ihr wollt ins dunkelblaue Stockwerk. Wählen wir das mit dem Panel aus. Nachher stehen wir in den Lift rein, auf den Slime Block, drücken den Knopf und machen einfach gar nichts. Der Lift übernimmt die ganze Arbeit und im Nu sind wir da oben. Angenommen, ihr wollt wieder runtergehen. Wählt das Stockwerk aus, was ihr hin wollt. Hellgrün. Geht in den Lift rein, drückt den Knopf, haltet die Leertaste gedrückt und ihr geht aber bis in das Stockwerk, wo ihr hin wollt. Ist das nicht toll? In der Beschreibung hat es einen Link, wo ihr euch die Welt könnt runterladen könnt. Und ich kann euch selber davon überzeugen, dass der Lift genau das ist, was ihr gebraucht habt. Falls ihr Fragen habt, ein Tutorial wollt oder mir einfach nur wollt zeigen, dass euch das Video gefallen hat, lasst ein Like da oder schreibt einen Kommentar.